So werdn Dreharzähn gmacht. Ja, wenn man zu zweit ist, kommt das auch. Momento. Auch für Florentin. Für Florentin, die wollte ich langsam machen. Oder, ja. Können Sie mal erzählen, du, hier. Noch mal schön durchschauen, du, hier. Ne? Ist das nicht schön? Ja, wunderbar. Das ist der Besenbinder in Deutschland. War ich schon ganz Zeit schon in der Zeitung da. Ach so. Erst kürzlich war ich im Fernsehen da. Alle, da bin ich draußen. Das ist ja schön, gell? Gell, da hörst du dein Gespräch auch drauf, gell? Ja. Einer der letzten Besenbinder in Bayern, ne? Der Alex Seibel, das ist nur der. Wenig. Das ist ja 18. 18. Ja, 1508. Alle, genau. Ja, 18. 18. Was kostet der? Der hat in München 1500 Mark gehabt, Adjutant. Der war schon bei mir dreimal auf Urlaub da. Aha. Und du, der hat mir etwas, vielleicht von 1000, dass einer geschossen wird. Ja, der hat ein Taxi, hab ich gekauft. Aha. Ja, ich hab ein Museum da. Das muss einmal einer zuerst sehen. Wo bist du? Überhaupt meine Leute, die spinnen. Ja. Dankeschön. 9 Loch Verpflegung. Aha. 9 Loch Verpflegung. Schwein und Gummibärle. Also, der ist stark gebildet. Grüß dich. Die sind eh bald nach der 10. Halbe, oder? Nein, das sind dafür das Katzturnier. Ja, ja, weißt du. Also bei der Startgebühr ist der Ball inbegriffen. Aha. Ist der Rasen so kurz gemaht, ist diese Kunst? Nee, ja, die mäht aber der Papa, darum sollst du das nicht machen. Ja, ja. Das ist ein Loge, ja, weil, genau. Ja, nimm den Putter. Da ist ein guter Putter. Renate. Gummibärle. Magst du? Etwas für Knochen. Freilich. Zeit, da brauchen wir zuerst die Personalien. Mei, oh mei. Was bleibst du so weit? Da hinten in der Wies. Ja, das ist wahrscheinlich. Ist er denn, der Stuttel, du? A lecki Moschi. Ah, da ist er, braver ist er. Ja, so ein schöner ist er, du. Ja, du bist ja freilich. Freilich, du. Ja, wo ist er denn, der Lump? Ja, jetzt sag, ey, brav bist du. Hund. Da komm her. Da komm her, brav ist er. Da, Herr Stuttel, du, ey. Brav ist er, der Hundeli. Ja, brav. Ja, der Hundeli, gell? Ja.